Hört auf, eure Partner für euer Schnarchen verantwortlich zu machen. Es könnten eure eigenen Gewohnheiten sein. Hier ist, was ihr wissen müsst. Alkohol und Rauchen haben einen direkten Einfluss auf euer Schnarchen. Alkohol entspannt die Muskeln im Rachenraum besonders stark. Dadurch erschlafft das Gewebe, die Atemwege werden enger und die Luft kann nicht mehr freiströmen. Das führt zu den typischen Schnarchgeräuschen. Rauchen reizt und entzündet die Schleimhäute in euren Atemwegen. Die Folge? Schwellungen und vermehrte Schleimbildung, was die Atemwege zusätzlich verengt und das Schnarchen verstärkt. Beides zusammen sorgt dafür, dass euer Rachen noch enger wird und die Luft nur schwer hindurchkommt. Das macht das Schnarchen lauter und häufiger. Praktische Tipps: Reduziert euren Alkoholkonsum, besonders abends, und versucht das Rauchen schrittweise zu verringern. Schon kleine Veränderungen können eure Schlafqualität und die eurer Mitmenschen deutlich verbessern. Für weitere einfache Gesundheitstipps vergesst nicht zu liken, zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren, damit ihr nichts verpasst.